Was ist da los? Macht die Kupplung irgendwelche Probleme? Angeschoben wird was den Nürburgring hatten. Also durchaus erfolgreich. Mit den legendären Farben des Löwens John Wyer Teamfarben waren das ja eigentlich. Und tatsächlich kennen wir dieses Logo. Also der Belgier hat sich im Moment die aus dem Jahre 2008. Dort steht gerade der vermeinte Dominik Roschmann. Der hat natürlich längst gesehen, dass der Dieter da irgendwo entlang der Strecke steht, aber machen kann er dann ja auch nichts, kann er nicht einfach abschleppen. Also weiter auf dem Platz. Und das war etwa da konnte man richtig Spaß mit haben. Der Amerikaner sagt,